hallo guten tag was geht ab meine damen und herren ich bin's rocco 81 die andere hälfte von automatik und wir sind jetzt hier bei besiegt im beat was geht ich werde auf jeden fall den beat killen es ist zu sein und wir hören uns jetzt mal die beats an und schauen was da geht ok also check das ok geisterbahn ok ist ein tick zu langsam da muss ich auf jeden fall also ist ein geiler beat da kann man nichts sagen wie das fett könnte man gut flexen ja aber heute nicht deswegen gehen wir mal zum nächsten beat weiter ok yo lalala ein bisschen happy vielleicht zu happy hey crow was geht ab nee also auch nicht okay jetzt hören wir noch den dritten beat an und wenn der passt dann hauen wir auf jeden fall auf die kacke so achtung schon mal gut von der geschwindigkeit da geht was hauen wir auf jeden tag passt auf jeden fall den nehme ich okay das geben wir gleich mal zurück Yeah Okay Hiphop.de Besiegt den Beat Rocco von Automatik Holt euch das Album Vermächtnis Der Killer Shit Ihr wisst Bescheid Okay Seid ihr ready? Yeah Ah Der Flow ist wie ein Offizier Der im Krieg beflieht In Sachen Rap bin ich Rassist Denn ich schieß auf Freaks Bin kein Beginner Doch hab Herz wie ein Liebeslied Die Leute fliehen mich an Rocco bitte besiegt den Beat Ah Okay ich leg los Ein Rhyme in Du für Fenster Eine tiefe Depression Emo Keiner will dein Demo Rap wie auf ne Demo Deine schlechten Angewohnheiten Treib ich dir aus Dämon Ah Mädels wollen mit mir ausgehen Das liegt daran Dass mir die Sprüche niemals ausgehen Es liegt also nicht nur an meinem Aussehen Doch dennoch richten sich alle Blicke auf mich Laufsteg Das war's alter Besiegt den Beat Rocco 81 Automatik Hiphop.de Deutschland Was geht? Holt euch das Album Vermächtnis Wir lieben euch Peace Dann Tschüss Tschüss Tschüss